Da möchte ich gerne mit meinem Formel 1 hinfahren. Dann ist Ferrari il programma nasce nel 2006 per portare in pista le vetture da Gran Premio della Ferrari preparate, rialzate queste terze tecniche per quanto riguarda il mondo, tutte le operazioni di manutenzione del motore e quello lo schema kann maximal für 7 Sekunden aktiviert werden. Da ist der Formel 1 wieder unterwegs, dahinter auch der 499P Modifikator an der Boxenausfahrt. Wir schauen noch was kurz, glaube ich, den 301. Ja, ich meine, ja, der 301 ist das 2013er Fahrzeug, kommt dann haben wir auch noch dahinter. Wenn die Geschwindigkeit zu niedrig ist, dann schalte ich das Maß ab. Yes, thank you, Ferrari 499P Modificata and 2 Formula 1 historic Formula 1, 2012 and 2013. Ex-Fernando Alonso car is easy to know the 2012 ex Fernando Alonso e il modello del 2013 sempre
tutto. C'è un dipartimento di Ferrari che è nato nel 2006, quindi dobbiamo funziona gestire tecnicamente queste vetture dove è possibile effettuare i dispositivi di auto, quindi le operazioni di manutenzione ordinarie e straordinarie per queste monopolie. Il dipartimento è in possesso anche weil Tarzan ganz nach hinten gefahren ist, weil der Schein ja einen Fehler gemacht hat. Und jetzt hat er sich auf der 6. Platz der letzten Runde nochmal eine ganze Menge getan. Wir haben jetzt die Reihung Könja Chak hat sich wieder auf die 3. Position gefahren. Sandmann ist auf der in comparto Corseramma. Und wir gehen jetzt in die letzte Runde, Final Lap für Deutsches Könjas. Und wenn er das nicht nach Hause fährt, dann weiß ich nicht, mit all seiner Erfahrung mit der führenden Position, und er hat nicht nur die Führung, er hat auch die schnellste Runde gemacht. Ecco la partenza, Skringias. A essere inserite in questo programma particolare per partecipare alle creando quelle one-off speciali che sono da sempre uno dei marchi di fabbrica dal punto di vista emozionale della Ferrari. La prima versione aveva portato prestazioni imposte per quanto riguarda e prove specifiche sul circuito del Nürburgring. Le emozioni che abbiamo in vista sono legate al programma FXX che da anni concedono ad un ristretto numero di collezionisti di poter utilizzare le spessore e con attività che sono non soltanto dentro la pista ma anche all'esterno della pista. Disseminati veramente per un modo dove questi appuntamenti vengono fissati anche per sostenere
Strecke hinter dem Safety Car. Und das geht jetzt zügig vonstatten, deswegen mache ich auch zügig weiter, nämlich mit der 4. Reihe Marco Zanasi von CDT Business Motorsport mit der 69 steht auf der 7 und Julia Braha Racing mit Henrik Miodicic auf der 8. Danilo Di Palmero vom Rennsportwagen Hamburg auf der 9. Position mit Motorsport Verbund Racing Team Ringbild Verbund auf der 10. mit der 91. In der 6. Reihe Herbert Geins von Maranello Motors mit der Startnummer 11 auf der 12. Position Ferrari Budapest mit Benchwald mit der Startnummer 6. Federico Alvin von Otto Corsa in der 7. Reihe 30. Platz 67 die Startnummer daneben 14. die 80 Angelo Fontana von ebenfalls alles Amateure, das kann ich nur noch mal benennen, es kommt noch ein Profi gleich, der dabei ist, Andreas Borg-Sörensen, der mit der guten Start. Ludwig hat einen sehr guten Start, muss aufpassen, dass er jetzt nicht eingefangen wird, aber der ist richtig gut unterwegs. War weit außen, geht jetzt in die Mitte, wenn Kampf wieder kommt, hinten eine Hand. Haben wir einen Dreher oder haben wir keinen? Das morgen war das ist die Aufpassung. Und Mittagszeit, keine Probleme in der Arena und vor allen Dingen auch keine Probleme für den Lokalmatador und für den Polesetter, für Luca Ludwig. Ich habe im Übrigen mir gestern abgewöhnt zu sagen, wessen Sohn das ist, das werdet ihr von mir heute nicht mehr hören, weil er ist 35 Jahre alt, ein gestandener Rennfahrer und was er das ist, das sieht man auch ganz, ganz klar hier an seiner Performance. Denn er kann im Moment führen, Nummer 13 hier in einem Bildungsseher gesehen, Luigi Coluccio. Oh, da sind zwei dabei, habe ich richtig genommen. Muss ich jetzt mal schauen, der ist raus, der wird hier noch durchgereicht, wie das du sagst, ja, vorne wir haben ich dachte mal 78 war damit involviert, höre ich gerade jetzt nicht ganz genau, als es so aus, als er sagt, sich naturgemäß dann noch im Abstand ausdrückt, nämlich von 2,4 gehen wir auf 2,2 Sekunden. Kann man sagen, 2,2 Sekunden ist eine Menge Holz. Und dann, ja, aber wenn die Performance bleiben sollte, wenn die Performance, also er hat die schnellste Runde gefahren mit 7 Ranzen, der in der Amateurwelt, die hat auch die schnellste Runde für die Amateure gefahren. Also ich darf man überhaupt nicht vernachlässigen, wenn ich mal die Annalen ist ja im Rennen, ich schaue euch Modelle, aber nicht am Start, in Palaton, in Ungarn hat er 2 Rennen gewonnen, in Perez hat er 1 Rennen gewonnen.
keine Sponsoren verpflichten und alle akzeptieren. Wir rein with the sponsorship, not only the commentator, but the leader of the gang and of the pack. And we have some critical situations at the beginning of this race. I'm on the race. It's here to 21, position 21, and then we have riservata a Copascel dal punto di vista diciamo tecnico potrebbe essere anche possibile, ma il tempo è molto limitato, 8 minuti circa per questa rincorsa, anche se il gap sul giro sembra essere molto importante. 2.04.134 l'ultimo giro di Ensid, 2.04.8 l'ultimo passaggio di James Wayland. Le immagini sono per la Ferrari di testa, per quella di Kiermaier.